Grüezi miteinander und hallo zusammen. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com. Susi und der Hans zu Bern. Du Susi, als erstes gehen wir auf Bern. Wieso? Ich denke, weil das die Hauptstadt ist von der Schweiz. Ah ja, genau. Was hat Bern mit Bären zu tun? In der Schweiz gibt es doch gar keine Bären. Ja, sie sind einmal ausgerottet gsi, aber heute gibt es wieder ein paar Bären in der Schweiz. Sicher, dann hat es wohl früher viel mehr Bären gehabt. Genau. Und da, wo heute Bern steht, oder in den Wäldern drumherum, hat einer Legende nach der Gründer, der Herzog von Zähringen, einen Bär getötet. Der Bär ist heute noch das Wappentier von Bern. Aber schau, der Bärengraben ist ja leer. Ja, heute leben die Bären von der Stadt Bern in einem grossen Gehege, wenn man gegen die Aare runterläuft. Apropos Aare. Wie wär's mit einer Erfrischung? Erfrischung ist gut gesagt. Die Aare ist recht ein kalter Fluss. Trotzdem gehen viele Leute Aare schwimmen. Ja, aber das ist nur für gute Schwimmer. Das ist nichts für mich. Vielleicht können wir später noch ins Marzili baden, aber zuerst möchte ich dir noch das Bundeshaus zeigen. Von da aus wird die ganze Schweiz regiert. Und von der Bundeshausterrasse aus hat man eine wunderbare Aussicht auf die Berge. Du sag, was ist das für ein Berg da rechts? Ah, das ist der Gurten, der Hausberg von Bern. Von dort oben hat man bei schönem Wetter ein fantastisches Alpenpanorama. Gurten, das habe ich schon gehört. Gibt es dort im Sommer nicht immer ein grosses Festival? Genau, du sagst es. Und bei meinen Kindern ist er sehr beliebt wegen der riesigen Kugelbahn, die dort auf dem Spielplatz steht. Ich muss sagen, Bern ist wirklich eine hennenschöne Stadt. Am besten gefallen mir die überdachten Trottoirs da. Ja, das sind die Läubli. Sie sind praktisch, wenn es regnet. Aber auch wenn es sehr heiß ist, bieten sie einen Schutz vor der Sonne. Die Läubli sind ganz typisch für Bern. Das ist definitiv ein Ort, wo man gerne lädeln.